Marie-Sophie Michel, am Gestade des Sommers. Mehr als ein Wort. Sagen wir einfach Sommer, dieses schlichte Wort. Zwei Silben, eine ganze Welt. Sommerglück. Ringsum grüne Wiesen, Berge in weiß-blau, Wolkenduft. Träume und Menschen segeln durch den Tag. Stille Sommerliebe, der See. Unser See. Sommer, die Horizontlinie mit blauen Bergen. Der Blick, unser Blick. Das Wasser, die Wellen mit den Booten. Die Liebe, unsere Liebe. Keine Worte, viel Berührung. Wir freunden uns mit der Unendlichkeit an. Geborgenheit. Landschaft, die mich bettet mit Flussarmen und Löwenzahnhügeln, mit Schottersenken und Kuhweiden, mit den Seen, die so blau sind wie aus einer Reklame für Touristen. Zum Glück wandern Berge nicht aus. Wohlfühlort. Wenn ihr mich sucht, dann wisst ihr, am Südende, See, dort auf den grünen Stühlen beim Holzhaus den Sommer aussitzen, wenn es früher dunkelt zur blauen Stunde. Frühsommer mit Abstand. Wenn ich gefragt werden würde, ich fände mich jeden Tag an dieser Stelle, bei der uralten Holzhütte, den schlichten Klappstühlen, bei den Tagstählern, mit einem Bier in der Hand und dem Blick über den See, übers Land. Und fragte mich jemand nach einem weiteren Weg, mit blauem Pfeil womöglich. Ich deutete zum Himmel hin, über den See, den Berg, den Horizont, wenn ich gefragt würde, ehe ich stürbe. Sich rüsten. Vielerorts freundlich, vielerorts Nachsommer, vielerorts noch einmal See. Und ich fülle die Vorräte auf Sonne, Wasser, Liebe. Sehnsucht. Ich sitze und schaue wie jeden Sommer über das Wasser. Ich sitze und schaue wie jeden Tag in den Himmel. Ich sitze und warte immer auf dich.
Sommeranfang für dich. Im Sommer bin ich unterwegs, immer zu dir, mit Papier und Stift, gehe Blaufischen, fang frische Gedichte, sie zappeln noch an der Leine, ehe ich sie dünste in Lavendelblau und dir zusende. Adresse Sonnenweg. Herbstsonne. Die Bäume tragen so viele Blätter, geduldig bis zum Herbst, den langen Sommer durch. Und am Ende führt ein Windstoß durch ihr Herz und sie werden nackt. Die Sonne scheint ungehindert durch sie durch. Romantik. Immer wieder Wasser, Liebe, Tod, Wolkenweh und Sehnsucht, der Spätromantiker in mir den Kini sucht, der liebte Stille und Musik, schenkte den Künsten und nicht dem Krieg seine Gunst.